Das neue Dschungelbuch von Rudyard Kipling. In der Übersetzung von Sebastian Harms. Frühlingsrennen. Mensch geht zu Mensch, gibt die Losung durch den Dschungel. Er, der unser Bruder war, geht hin. Hört es und richtet, Geschlechter, ihr vom Dschungel, sagt, wer hält ihn, wendet seinen Sinn. Mensch geht zu Mensch, hört ihn weinen in dem Dschungel, schwer ist unseres Bruders Herz betrübt. Menschenfährten sucht er, nimmer seiner Spur im Dschungel, dürfen folgen wir, die ihn geliebt. 2 Jahre nach der großen Rothundschlacht und dem Tod Akelas war Mowgli beinahe 17 Jahre alt. Er sah älter aus. Angestrengte Bewegung, kräftigste Nahrung und Bäder, so oft er erhitzt oder staubig war, hatten ihn weit über sein Alter hinaus Größe und Stärke verliehen. Er konnte sich mit einer Hand an dem obersten Zweig eines Baumes halten und eine halbe Stunde im Schwung bleiben, wenn er die Baumwege überschauen wollte. Er konnte einen jungen Bock mitten im Galopp aufhalten, ihn am Kopf packen und seitwärts schleudern. Er konnte über die in den Marschen lebenden großen, wilden, blauen Eber hinwegspringen. Das Dschungelvolk, das ihn um seiner Klugheit willen allein gefürchtet hatte, fürchtete ihn jetzt auch um seiner bloßen Stärke willen. Und wenn er, in seine Gedanken vertieft, sich langsam fortbewegte, machte das Flüstern, dass er nahe, die Waldwege leer. Und doch war der Blick seiner Augen stets sanft. Selbst im Kampf loderten seine Augen nicht, wie es die Bagheeras taten. Sie wurden nur erregter und schärfer, und dies konnte selbst Bagheera nicht verstehen. Er fragte Mowgli danach. Der Knabe lachte und sagte: Wenn ich meine Beute verfehle, bin ich ärgerlich. Wenn ich 2 Tage leer gehen muss, werde ich noch ärgerlicher. Sprechen alsdann meine Augen nicht? Der Mund ist hungrig, antwortete Bagheera. Aber die Augen sagen nichts. Jagen, essen oder schwimmen, sie bleiben sich immer gleich, wie ein Stein in nassem oder trockenem Wetter. Mowgli blickte ihn unter seinen langen Wimpern hervor träumerisch an, und wie immer senkte sich des Panthers Kopf. Bagheera kannte seinen Meister. Sie lagen fernab auf einer Hügelseite mit dem Blick auf die Weinganga und die Morgennebel in breiten, weißen und grauen Streifen unter ihnen. Als die Sonne aufging, verwandelten diese sich zu wallenden Seen von Rot und Gold und verschwammen, das trockene Gras, auf dem Mowgli und Bagheera ruhten, mit matten Strahlen streifend. Es war zu Ende der kalten Jahreszeit. Die Blätter und Bäume sahen matt und verwelkt aus, und es klang ein trockenes, tickendes Rauschen, wenn der Wind wehte. Ein kleines Blatt schlug tapp-tapp gegen einen Zweig, wie ein einzelnes Blatt in heftigem Lufthauch es wohl tut. Es weckte Bagheera auf. Er schnüffelte die Morgenluft mit tiefem, hohlen Husten, warf sich auf den Rücken und schlug mit den Vorderpranken nach dem nickenden Blatt oben. Das Jahr wendet, sagte er. Der Dschungel geht vorwärts. Die Zeit der neuen Rede ist nahe. Das Blatt weiß es. Es ist sehr gut. Das Gras ist trocken, antwortete Mowgli ein Büschel ausreißend. Selbst Frühlingsauge, das ist eine kleine, wachsartige, wie eine Trompete geformte rote Blume, die hier und da zwischen dem Gras steht, selbst Frühlingsauge ist geschlossen. Und Bagheera schickt es sich, für den Panther so auf dem Rücken zu liegen und mit den Pfoten in die Luft zu schlagen, als wäre er eine Baumkatze? Wo, machte Bagheera. Er schien an andere Dinge zu denken. Ich sagte, schickt es sich, für den schwarzen Panther so den Mund voll zu nehmen mit Husten und Heulen und sich zu rollen? Bedenke, wir sind die Meister des Dschungels, du und ich. Ja, in der Tat, ich höre Menschenjunges. Bagheera rollte sich rum und setzte sich dann in den Staub auf seine zerlumpten schwarzen Flanken. Er war gerade dabei, seinen Winterrock abzustreifen. Wir sind natürlich die Meister des Dschungels. Wer ist so stark wie Mowgli? Wer so weise?
Es war ein sonderbares Dehnen in den Worten, so dass Mowgli sich umdrehte, um zu sehen, ob vielleicht der schwarze Panther sich über ihn lustig machte, denn der Dschungel ist voll von Worten, die ganz anders lauten, als sie gemeint sind. »Ich sagte«, wiederholte Bagheera, »wir sind ohne Frage die Herren des Dschungels. Habe ich Unrecht getan? Ich wusste nicht, dass das Menschenjunge aufgestanden war. Will es denn fortgehen?« Mowgli saß aufrecht, die Ellbogen auf die Knie gestützt, sah in das Tal hinab nach dem Tageslicht. Irgendwo, unten in den Wäldern, versuchte ein Vogel, halb rau, halb flötend, die ersten Tone seines Frühlingsliedes. Es war nur erst der Schatten des vollkehligen, schmetternden Rufes, wie er später sein würde, aber Bagheera verstand ihn. »Ich sagte, die Zeit der neuen Rede sei nahe«, schnurrte der Panther mit einem Switch seines Schwanzes. »Ich höre«, antwortete Mowgli. »Bagheera, warum schauderst du über und über? Die Sonne ist warm.« »Das ist Pharao, der scharlachrote Holzherr«, sagte Bagheera. »Er hat nichts vergessen. Nun muss auch ich meinen Sang üben.« Und er schnurrte und purrte vor sich hin, immer wieder unbefriedigt rückwärts horchend. »Es ist kein Wild in der Nähe«, sagte Mowgli langsam. »Kleiner Bruder, sind deine beiden Ohren verstopft? Das ist kein Jagdruf, das ist mein Lied, das ich fertig mache zur Frühlingszeit.« »Das hatte ich vergessen, aber ich werde es schon merken, wenn die Zeit der neuen Rede da ist«, sprach Mowgli grimmig, »weil du und die anderen dann fortrennen und mich einsam gehen lassen.« »Aber wirklich, kleiner Bruder«, begann Bagheera, »wir tun es nicht immer.« »Ich sage, ihr tut es«, rief Mowgli seinen Zeigefinger ärgerlich schüttelnd. »Ihr rennt doch fort und ich, der Herr des Dschungels, muss einsam gehen.« »Wie war es zur letzten Regenzeit, als ich Zuckerrohr auf den Feldern des Menschenrolkes sammeln wollte? Ich sandte einen Renner, ich sandte dich zu Hati, ihm zu sagen, er sollte in der Nacht kommen und das süße Gras mit seinem Rüssel für mich abpflücken.« »Er kam nur zwei Nächte später«, sagte Bagheera, sich ein wenig duckend, »und von dem langen, süßen Gras, das dir so gefällt, pflückte er mehr, als ein Menschenjunge es in allen Nächten der Regenzeit essen kann. Sein Fehler war nicht mein Fehler. Er kam nicht in der Nacht, wo ich ihn bestellt hatte. Er trompetete und rannte und brüllte im Mondlicht durch Täler. Seine Fährte war die Fährte von drei Elefanten, denn er verbarg sich nicht unter den Bäumen. Er tanzte im Mondlicht vor den Häusern des Menschenpacks. Ich sah ihn, aber zu mir wollte er nicht kommen. Und ich bin der Herr des Dschungels.« »Es war die Zeit der neuen Rede«, sagte der Panther sehr demütig. »Vielleicht, kleiner Bruder, riefest du ihn zur Zeit nicht mit einem Meisterwort. Höre auf Pharao.« Moglis Zorn schien geschwunden. Er legte sich nieder, die Arme unter dem Kopf verschränkt, die Augen geschlossen. »Ich weiß nicht. Es kümmert mich nicht«, sagte er schläfrig. »Lass uns schlafen, Bagheera. Mein Magen ist schwer in mir. Mache mir einen Ruheplatz für meinen Kopf.« Der Panther legte sich mit einem Seufzer wieder nieder, denn er hörte Pharao seinen Sang zu der Frühlingszeit, der neuen Rede, wie sie es nennen, üben und wieder üben. In einem indischen Dschungel gleiten die Jahreszeiten fast ohne Unterschied ineinander. Es scheinen nur zwei zu sein, die nasse und die trockene. Beobachtet man aber genau, so findet man, dass unter den Regenströmen und den Wolken von Moder und Staub alle vier ihren regelmäßigen Rundgang machen. Der Frühling ist wunderbar. Er hat nicht den reinen, nackten Grund mit neuen Blättern und Blumen zu bedecken. Er treibt vor sich her die übel überlebenden Reste von halbgrünen Dingen, die der sanfte Wind am Leben ließ, und macht die halbbekleidete, feste Erde wieder jung und neu. Und das tut er so, dass kein Frühling der Welt dem Dschungelfrühling gleichkommt. Dann kommt ein Tag, wo alles müde erscheint und selbst die Gerüche, die in der schweren Luft treiben, sind alt und abgenutzt. Man kann es nicht erklären, aber man fühlt es. Und wieder ein anderer Tag, für das Auge hat sich nichts verändert, aber alle Gerüche sind frisch und entzückend und die Bärte des Dschungelvolkes beben bis in die Wurzeln und das Winterhaar fällt in langen, zerfetzten Zotteln von ihren Flanken.
Dann fällt vielleicht ein kurzer Regen und alle Bäume und Sträucher, der Bambus und das Moos und die Pflanzen mit den saftigen Blättern erwachen zu einem Wachsen. Fast mit Geräusch, man glaubt es zu hören, und neben dem Geräusch ein tiefes Summen bei Tag und bei Nacht. Das ist das Geräusch des Frühlings. Ein vibrierendes Tönen, weder von Bienen, noch vom Wind in den Baumwipfeln, noch von fallendem Wasser. Das Surren der warmen, glücklichen Welt. Bis zu diesem Jahr war die Wiederkehr des Frühlings Moglis Entzücken. Er war es, der stets das erste Frühlingsauge im Gras verborgen entdeckte, ebenso wie die ersten Schimmer der Frühlingswolken, die im Dschungel über alles gehen. Seine Stimme hörte man auf allen mit Blüten bedeckten Gründen, im Sternenschein, wie er mit den großen Fröschen im Chor sang und das Geschrei der kleinen närrischen Eulen nachäffte, die durch die weißen Nächte rufen. Wie für alles Dschungelsvolk war auch für ihn der Frühling die Zeit des Rennens. Aus reiner Lust an der neuen, frischen Luft schweifte er 40, 50 Meilen weit zwischen Sonnenuntergang und dem Schein des Morgensterns und kehrte atemlos lachend, mit fremdartigen Blumen bedeckt, zurück. Die vier folgten ihm nicht auf seinem wilden Dschungellauf. Sie waren fort und sangen mit den anderen Wölfen ihre Gesänge. Das Dschungelvolk ist im Frühling sehr geschäftig. Mogli hörte sie grunzen, schreien und pfeifen, je nach ihrer Art. Ihre Stimmen sind im Frühling anders als zu anderen Jahreszeiten, deshalb nennen sie den Frühling die Zeit der neuen Rede. Aber in diesem Frühling, wie ihr Bagheera sagte, trug Mogli ein fremdes Gefühl in seinem Magen. Die ganze Zeit, seit die Bambussprossen sich baumfleckig gefärbt hatten, hatte er sehnsüchtig den Morgen erwartet, wo die Gerüche neu sein würden. Aber als nun der Morgen kam, als Mohr, der Pfauhahn, strahlend in Bronze und Blau und Gold, es laut durch die feuchten Wälder rief und Mogli den Mund öffnete, den Ruf weiterzugeben, da stockte ihm das Wort in der Kehle und ein Gefühl kam über ihn, das vom Kopf bis in die Zehen schlich, ein Gefühl wirklichen Schmerzes, so daß er nachsah, ob nicht irgendwo ein Dorn in seinen Körper eingedrungen wäre. Mohr rief, die neuen Gerüche sind da. Die anderen Vögel gaben den Ruf weiter und Mogli hörte von den Felsen bei der Weinganga her Bagheeras heiseren Ruf, halb wie den Schrei eines Adlers, halb wie das Wiehern eines Rosses. Die Affenbanden kreischten und kletterten zwischen den neuknospenden Zweigen und Mogli stand da, die Brust geschwellt, um mit Mohr zu jubilieren und doch keuchend und atemlos in unerklärlichem Schmerz. Er blickte um sich. Aber er sah nur die närrischen Affen sich in den Zweigen tummeln und Mohr den glänzenden Schweif ausgespreizt auf dem blumigen Abhang tanzen. »Die Gerüche sind neu«, schrie Mohr. »Gute Jagd, kleiner Bruder, wo bleibt deine Antwort?« »Kleiner Bruder, gute Jagd«, pfiff Chill der Geier mit seinem Weibchen herniederschwebend. Die beiden stoben so dicht unter Moglis Nase zur Erde, dass ein Büschel weißer Flaumfedern niederflug. Ein leichter Frühlingsregen, Elefantenregen nennen sie ihn, trieb durch den Dschungel im Umkreis einer halben Meile, ließ die jungen Blätter nass und nickend zurück und starb hin in einem großen Doppelregenbogen und einem leichten Donnergrollen. Das Frühlingssummen hob wieder an und wurde wieder still. Dann bekam der ganze Dschungel Stimme. Nur Mogli nicht. »Ich habe gutes Futter gegessen«, sagt er zu sich selbst. Ich habe gutes Wasser getrunken. Meine Kehle brennt nicht und zieht sich nicht zusammen wie damals, als ich in die blau gesprenkelte Wurzel biss, von der O, die Schildkröte, sagte, dass sie reines Futter wäre. Aber mein Magen ist schwer und ich habe ohne Grund Bagheera und anderen vom Dschungel und meinen Wölfen böse Worte gegeben. Und bald bin ich heiß, bald wieder kalt, und bald bin ich wieder weder heiß noch kalt, aber unmutig über etwas, was ich nicht sehen kann. Huhu, es ist Zeit, dass ich renne. Diese Nacht will ich weit hinaus. Ja, ich will einen Frühlingslauf nach den Marschen des Nordens und zurück machen. Ich habe auch zu lange und zu nachlässig gejagt. Die vier sollen mit mir laufen, denn sie werden so fett wie weiße Maden. Er rief,
Aber keiner der vier antwortete. Sie waren längst außer Hörweite fort, sangen Frühlingslieder, Mond- und Sambur-Gesänge mit den Wölfen von der Rotte. Denn in der Frühlingszeit macht das Dschungelvolk wenig Unterschied zwischen Tag und Nacht. Er gab den scharfen, bellenden Ruf, aber die einzige Antwort war das höhnende Miau der kleinen, gesprenkelten Baumkatze, die in den Zweigen ein und aus nach Vogelnestern suchte. Da schüttelte ihn der Zorn und er zog sein Messer halb aus der Scheide, aber bald richtete er sich stolz in die Höhe, obgleich ihn niemand sah, und er schritt finster die Hügelseite abwärts mit erhobenem Kinn und niedergezogenen Augenbrauen. Keiner vom Volk redete ihn an. Alles war mit eigenen Angelegenheiten zu sehr beschäftigt. »Ja«, sagte Mowgli, obwohl er im Herzen fühlte, dass es nicht so war. »Wenn der rote Dohle vom Deckern kommt oder die rote Blume im Bambushain tanzt, dann läuft der Dschungel winselnd zu Mowgli und schmeichelt ihn mit großen Elefantennamen. Aber jetzt, weil das Frühlingsauge rot ist und Mohr es für nötig hält, seine nackten Beine im Dschungeltanz zu zeigen, jetzt ist der ganze Dschungel so toll wie Tabaki. Bei dem Bullen, der mich loskaufte, bin ich der Herr des Dschungels oder bin ich es nicht? Seid still, was habt ihr hier zu tun?« Ein paar junge Wölfe vom Rudel galoppierten über den Weg, einen versteckten Kampfplatz suchend. »Erinnert euch, dass das Dschungelgesetz verbietet, da zu fechten, wo das Rudel es sehen kann.« Ihre Nackenzotten waren drahtsteif aufgerichtet, sie bellten wütend in Kampfbegierde. Mowgli sprang vorwärts und packte mit jeder Hand einen ausgestreckten Hals, um die Tiere rückwärts zu schleudern, wie er es oft zum Spiel oder bei den Rudeljagden getan. Aber bis dahin hatte er sich noch nicht in ein Frühlingsgefecht eingemischt. Die beiden sprangen unbeirrt vorwärts, warfen ihn seitwärts zur Erde und rollten sich, ohne ein Wort zu verlieren, eng verbissen ineinander über und über. Mowgli war schneller auf den Füßen, als er gefallen, sein Messer und seine weißen Zähne entblößt. In diesem Augenblick hätte er die beiden töten können, weil sie sich balgten, während er sie stillhaben wollte, obgleich es doch jedem Wolf zusteht zu kämpfen, wenn er nach dem Gesetz kämpft. Er sprang mit niedergezogenen Schultern und bebenden Händen um sie herum, um einen doppelten Schlag zu führen, sobald die erste Hitze des Gefechtes sich gelegt. Aber während er darauf wartete, fühlte er seine Kraft entweichen, die Spitze des Messers senkte sich und er steckte es langsam in die Scheide. »Ich habe Gift gegessen«, sagte er dann. »Seit ich den Rat des Wolfpacks mit der roten Blume auseinandertrieb, seit ich Scherkan getötet habe, hat keiner vom Pack mich bezwingen können. Und diese da sind nur Schwanzwölfe vom Pack, kleine Jäger. Meine Stärke hat mich verlassen, ich muss sterben. O Mowgli, warum tötest du nicht diese zwei?« Der Kampf dauerte so lange, bis der eine Wolf fortlief. Da setzte sich Mowgli nieder auf den zerkratzten, blutigen Rasen, betrachtete bald sein Messer, bald seine Arme und Beine, und jenes Gefühl unerklärlicher Traurigkeit überflutete ihn wieder förmlich, wie das Wasser einen treibenden Baumstamm überflutet. Er tötete zeitig an diesem Abend, aß aber wenig, um leichtfüßig zu bleiben, zu dem Frühlingslauf. Keiner vom Dschungel aß mit ihm, das Volk sang und focht anderswo. Es war eine vollkommene weiße Nacht, wie sie es nennen. Alle Pflanzen schienen seit dem Mond so viel gewachsen zu sein, wie sonst in einem Monat. Der Zweig, der gestern noch gelbliche Blätter trug, tropfte heute von Saft, als Mowgli ein Stück davon abbrach. Das Moos kräuselte sich tief und warm über seinen Füßen, das junge Gras hatte keine scharfe Kante mehr und alle Stimmen im Dschungel schwirrten wie eine vom Mond berührte, volltönende Harfenseite, jenen Mond der neuen Rede, der sein Licht voll über Fels und Teich breitete, zwischen Baumstamm und Schlingpflanze hindurchschlüpfte und mit einem Schein Millionen junger Blätter überstäubte. So traurig Mowgli auch war, sang er doch laut vor Entzücken, als er seinen Lauf antrat. Es war mehr ein Fliegen, denn er hatte den abwärts durch das Herz des Hauptdschungels laufenden Hang nach den Marschen des Nordens gewählt, wo der elastische Grund den Schall seiner Tritte dämpfte.
Ein unter Menschen aufgewachsener Mensch würde seinen Weg vorsichtig und doch unter Stolpern und Straucheln durch das trügerische Mondlicht genommen haben, aber Moglis geübte und gestählte Muskeln hoben ihn, als wäre er eine Feder. Wenn ein verrotteter Klotz oder ein verborgener Stein unter seinem Fuß sich drehte, hielt sein Schritt nicht inne. Ohne Zögern und ohne Anstrengung fasste er wieder Halt und lief vorwärts. Hatte er nicht mehr Lust, auf freiem Grund zu gehen, dann streckte er sich nach Affenart seine Hände nach der nächsten Schlingpflanze aus und schien in die dünnen Zweige hinauf mehr zu schweben als zu klettern. Nun wurde der Marsch durch die Bäume fortgesetzt, bis auch dies ihn langweilte und er in einer elastischen Biegung wieder niederschoss auf den Boden. Er schritt durch heiße Hohlwege zwischen nassen Felsen, wo der schwere Duft der Nachtblumen und der Lianenblüten ihm die Brust beklemmte, durch Alleen dunkler Bäume, wo das Mondlicht ein regelmäßiges Muster bildet, wie ein Schachbrettboden in einem Kirchenschiff, durch Dickicht, wo das nasse junge Gestrüpp ihm bis zur Brust reichte und sich um seine Hüften schlang, über Hügelkämme, von zerklüfteten Blöcken bedeckt, wo er von Stein zu Stein sprang und die kleinen Füchse aus ihren Schlupfwinkeln aufschreckte. Er hörte leise in der Ferne das Schuckdruck eines Ebers, der seine Hauer an einem Baumstamm schärfte, und traf später das große Tier, wie es mit feurig lodernden Augen, Schaum vor dem Rachen, die rote Rinde des Baumes abriss. Oder er hörte seitwärts das Geräusch von rasselndem Geweih und schnaubendem Grunzen und sah ein paar wütende Samburhirsche mit gesenkten, blutbespritzten Köpfen hin und her stampfen, und das Blut erschien schwarz im Mondlicht. Oder in einer mit Schilf bewachsenen Furt hörte er Jakala, das Krokodil, brüllen wie ein Ochsen. Oder er störte ein Knäuel von Giftvolk auf. Aber bevor sie beißen konnten, war er über das glitzernde Steingeröll hinweg und wieder tief im Dschungel. So rannte er, jauchzend und singend, in dieser Nacht das glücklichste Wesen im ganzen Dschungel dahin, bis der Geruch der Blumen die Nähe der Sümpfe ankündigte, und diese waren weiter entfernt als seine entferntesten Jagdgründe. Hier wieder würde ein von Menschen erzogener Mensch nach 3 Schritten bis über den Kopf eingesunken sein. Aber Mowgli hatte Augen in den Füßen, und die halfen ihm von Scholle zu Scholle, von einem glitschigen Klumpen auf den anderen, ohne Hilfe der Augen im Kopf. Er wagte sich bis zur Mitte des Sumpfes, die Enten aufscheuchend beim Springen, und setzte sich auf einen halb im schwarzen Wasser begrabenen, mit Moos bedeckten Baumstumpf. Der Morast um ihn her war lebendig, denn im Frühling hat das Vogelvolk nur leichten Schlaf, und ganze Züge von Vögeln kamen und gingen in der Nacht. Aber Mowgli gab nicht auf sie Acht. Der saß zwischen dem hohen Schilf, summte Lieder ohne Worte und untersuchte die Sohlen seiner harten braunen Füße nach etwa eingerissenen Dornen. Alle Schwermut schien er in seinem eigenen Dschungel hinter sich gelassen zu haben. Er stimmte ein neues Lied an, da überfiel sie ihn wieder, stärker denn je. Zum Unglück ging jetzt auch der Mond unter. Jetzt fürchtete Mowgli sich. Hier ist es also auch, sagte er halblaut. Es ist mir gefolgt, und er blickte über seine Schulter, um zu sehen, ob das Es nicht hinter ihm stände. Nichts ist hier. Des Lebens Töne in dem Morast dauerten fort, aber weder ein Vogel noch ein anderes Tier redete zu Mowgli, und seine Traurigkeit wuchs. »Ich habe Gift gegessen«, sagte er von Entsetzen gepackt. »Ich muss aus Unvorsicht Gift gegessen haben, und meine Stärke verlässt mich. Ich habe mich gefürchtet, und doch war ich es nicht, der sich fürchtete.« Mowgli hatte sich gefürchtet, als die beiden Wölfe kämpften. Akela, ja selbst Pharao würden sie zur Ruhe gebracht haben, und Mowgli hatte sich gefürchtet. »Das ist das sicherste Zeichen, dass ich Gift gegessen habe. Aber was fragen die im Dschungel danach, die singen und heulen und fechten und rennen Haufen beim Mondschein, und ich, oh weh, ich sterbe in den Sümpfen von Gift, das ich gegessen habe!«
Er bedauerte sich selbst so sehr, dass er beinahe weinte. Und nachher, klagte er weiter, nachher werden sie mich hier in dem schwarzen Wasser finden. Nein, ich will zurückgehen in meinen eigenen Dschungel. Auf dem Beratungsfelsen will ich sterben. Und Bagheera, wenn er nicht schreiend durch das Tal rennt, Bagheera, den ich liebe, wird vielleicht ein wenig wachen bei dem, was von mir übrig bleibt, damit Chill mich nicht behandelt, wie er Akela behandelte. Eine große, warme Träne fiel auf seine Knie und, elend wie Mowgli war, fühlte er sich glücklich, dass er so elend war. Versteht ihr diese närrische Art von Glückseligkeit? »Wie Chill der Geier Akela behandelte«, wiederholte er, »in der Nacht, als ich das Wolfsback von den Dohlen errettete.« Er war dann eine Weile still und dachte an die letzten Worte des Führerwolfes, deren ihr euch wohl entsinnt. Akela sagte mir viel Törichtes, bevor er starb, denn wenn wir sterben, ist unser Magen immer töricht. Er sagte aber immerhin, ich bin vom Dschungel. In seiner Ekstase, in der Erinnerung an die Schlacht am Ufer des Wanganga, schrie er die letzten Worte laut und eine wilde Büffelkuh arbeitete sich aus dem Schilf auf die Knie, schnaufend, »Ein Mensch!« machte Mühsal der wilde Büffel. Mowgli hörte ihn sich im Schlamm wälzen. »Das ist kein Mensch. Das ist nur der haarlose Wolf vom Sioni-Pack. In solchen Nächten rennt er hin und her.« sagte die Kuh und senkte den Kopf wieder und weiter keunt. »Ich dachte, es wäre ein Mensch.« »Ich sagte, nein. O Mowgli, es ist doch keine Gefahr,« brummte der Büffel. »O Mowgli, es ist doch keine Gefahr,« gab der Knabe spottend zurück. »Das ist alles, woran Mühsa denkt, ist Gefahr. Aber Mowgli, der Tag und Nacht durch den Dschungel geht und für euch beide wacht, was kümmert euch Mowgli?« »Wie laut er schreit,« sagte die Kuh. »So schreien sie,« sagte Mühsa verächtlich. »Sie, die das Gras ausreißen und die es nicht zu essen verstehen.« »Für weniger als dies«, stöhnte Mowgli, »für weniger als dies hätte ich in letzter Regenzeit noch Mühsa aus dem Schlamm aufgestachelt und ihn mit einem Binsenhalfter durch den Sumpf geritten.« Er streckte die Hand nach einer faserigen Binse aus, aber seufzend zog er sie zurück. Mühsa wiederkäute ruhig weiter und das lange Gras knirschte, wo die Kuh weidete. »Ich will nicht hier sterben«, sagte Mowgli ärgerlich. »Mühsa, der von einem Blut mit Jakala und dem Schwein ist, würde mich verspotten. Ich will über die Sümpfe hinausgehen und sehen, was weiterkommt. Niemals machte ich so ein Frühlingsrennen, heiß und kalt auf einmal. Auf, Mowgli!« Er konnte der Versuchung nicht widerstehen, sich durch das Schilf zu stehlen und Mühsa mit der Spitze seines Messers zu reizen. Der große, triefende Bulle brach aus dem Schlamm hervor wie eine explodierende Bombe, und Mowgli lachte, bis er umfiel. »Sag nun, dass der haarlose Wolf vom Sioni-Pack dich einmal gehütet hat, Mühsa«, rief er. »Wolf, du«, schnaubte der Büffel den Schlamm zerstampfend, »der ganze Dschungel weiß, dass du die zahmen Rinder gehütet hast, so ein Menschenknirps, der im Staub bei den Feldern herumschreit. Du willst vom Dschungel sein? Welcher Jäger würde wohl wie eine Schlange zwischen den Blutegeln durchschleichen und, um einen schlammigen Spaß, einen Schakalspaß zu machen, mich vor meiner Kuh beschämen? Komm auf festen Grund, und ich will!« Mühsa schäumte vor Wut, er hatte das böseste Temperament im Dschungel. Mowgli sah seinem Stampfen und Prusten mit ruhigen Augen zu. Als er sich in dem spritzenden Schlammschauer verständlich machen konnte, rief er, »Mühsa, was für ein Menschenvolk lagert hier bei den Sümpfen? Dieser Dschungel ist mir fremd.« »Gehe nordwärts«, brüllte der wütende Bulle. Mowgli hatte ihn ziemlich scharf gepiekt. »Es war ein Spaß, wie er sich für einen nackten Kurhirten passt. Geh und erzähle die Geschichte im Dorf an der Grenze der Sümpfe.« »Das Menschenpack liebt keine Dschungelgeschichten, und ich glaube nicht, Mühsa, dass ein Riss mehr oder weniger auf deiner Haut ein Gegenstand für eine Ratsversammlung ist. Aber ich will gehen und mir das Dorf ansehen. Ja, ich will gehen, artig nun, Mühsa. Nicht jede Nacht kommt der Meister des Dschungels, dich zu hüten.« Er betrat den unsicheren Grund am Ende des Morastes, wohl wissend, dass Mühsa ihm nicht auf diesem nachspringen würde, und lachte vorwärts laufend über den Zorn des Bullen. »Meine Stärke hat mich nicht ganz verlassen«, sagte er. »Kann sein, das Gift ist nicht in die Knochen gedrungen. Sieh dort, tief unten steht ein Stern.« Er betrachtete ihn durch die halbgeschlossene Hand. »Bei dem Bullen, der mich loskaufte, es ist die rote Blume neben der ich lag, bevor...«
bevor ich selbst zu dem Sioni-Pack kam. Nun, da ich dies gesehen habe, rasch vorwärts. Der Morast endete an einer breiten Ebene. Ein Licht schimmerte. Es war lange her, dass Mowgli sich um das Tun der Menschen gekümmert hatte, aber der Schein der roten Blume in dieser Nacht spornte ihn an, als ob neues Wild vor ihm wäre. »Ich will sehen, wie weit das Menschenpack sich verändert hat«, sagte er, vergessend, dass er nicht mehr in seinem eigenen Dschungel war, wo er, was er wollte, tun konnte, ging er achtlos über die taubbedeckten Wiesen, bis er zu der Hütte kam, aus der das Licht schimmerte. Einige Hunde bellten. Er war in der Umgebung des Dorfes. »Ho«, machte Mowgli sich geräuschlos niedersetzend, nachdem er durch ein tiefes Wolfsgeheul die Hunde zum Schweigen gebracht hatte. »Was kommen soll, kommt.« »Mowgli, was hast du noch an den Lagerstätten des Menschenpacks zu suchen?« Er rieb sich den Mund, wo vor Jahren ein Stein ihn verwundet hatte, dass das andere Menschenpack ihn ausgestoßen hatte. Die Tür der Hütte wurde geöffnet, eine Frau stand da und blickte in die Dunkelheit. Ein Kind schrie, die Frau rief über ihre Schulter, »Schlafe, es war nur ein Schakal, der die Hunde weckte, der Morgen kommt bald.« Mowgli, auf dem Rasen sitzend, schüttelte sich, als habe er Fieber. Er kannte diese Stimme, um aber sicher zu sein, rief er leise und wunderte sich, dass ihm die Menschensprache wiederkam, »Messua, o Messua!« »Wer ruft?« fragte die Frau mit zitternder Stimme. »Hast du mich vergessen?« sagte Mowgli. Die Kehle wurde ihm heiß, als er sprach. »Wenn du es bist, sage mir, welchen Namen gab ich dir. Sage!« Sie hatte die Tür halb geschlossen und griff mit der Hand an die Brust. »Natu, ohe, Natu«, rief Mowgli. Ihr wisst, diesen Namen gab ihm Messua, als er zum ersten Mal zu dem Menschenvolk kam. »Komm, mein Sohn«, rief sie, und Mowgli trat an das Licht hervor und blickte auf Messua, die Frau, die ihm Gutes erwiesen und deren Leben er vor den Menschen gerettet hatte, vor langer Zeit. Sie war älter, ihr Haar war grau, aber ihre Augen und ihre Stimme hatten sich nicht verändert. Nach Frauenart hatte sie Mowgli so erwartet, wie sie ihn verlassen hatte. Nun blickte sie verwundert von seiner Brust nach seinem Kopf, der an die Decke der Hütte reichte. »Mein Sohn«, stammelte sie und dann auf die Knie niedersinkend, »es kann mein Sohn nicht sein, es ist ein Waldgott. Ah!« Wie er dastand in dem roten Licht der Öllampe, kraftvoll, hoch und schön, das lange schwarze Haar über die Schultern flutend, das Messer um den Nacken hängend, eine Krone von wildem Jasmin auf dem Kopf, hätte man ihn wohl für die wilde Gottheit aus einer Dschungellegende halten können. Das Kind, halb im Schlaf, sprang von seinem Lager auf und schrie laut vor Schreck. Messua wandte sich, es zu beruhigen, indes Mowgli nach den Wasserkrügen, den Kochtöpfen, dem Getreidekasten und all dem menschlichen Zubehör hinsah, das er wohl im Gedächtnis hatte. »Was willst du essen oder trinken?« murmelte Messua. »Alles ist dein, wir danken dir unser Leben. Aber bist du er, den ich Natu nannte, oder wirklich ein Gott?« »Ich bin Natu«, sagte Mowgli. »Ich habe mich weit von meinem eigenen Platz entfernt. Ich sah dies Licht und kam hierher. Ich wusste nicht, dass du hier sein würdest.« »Als wir nach Kranivara kamen«, sagte Messua schüchtern, »wollten die Engländer uns helfen gegen die Dorfleute, die uns verbrennen gedachten. Erinnerst du dich?« »Gewiss, ich habe es nicht vergessen. Aber als das englische Gesetz soweit war und wir nun nach dem Dorf dieses bösen Volkes gingen, war es nicht mehr zu finden.« »Dessen auch erinnere ich mich«, sagte Mowgli mit einem Beben seiner Nüstern. »Mein Mann nahm nun Dienst als Feldarbeiter, und später, er war ein starker, fleißiger Mann, erwarben wir das Stückchen Land hier. Es ist nicht so gut wie das in dem alten Dorf, aber wir brauchen wenig, wir zwei.« »Wo ist er, der Mann, der im Schmutz grub, als er sich fürchtete in jener Nacht?« »Er ist tot, seit einem Jahr.« »Und er?« Mowgli zeigte auf das Kind. »Mein Sohn, der vor zwei Regenzeiten geboren wurde, wenn du ein Schutzgott bist, schenke ihm die Gunst des Dschungels, dass er so sicher sein möge vor deinem Volk, wie wir sicher waren in jener Nacht.« Sie hob das Kind auf, das, seine Furcht vergessend, die Hände ausstreckte, um mit dem Messer zu spielen, das über Moglis Brust hing,
und Mogli hielt sehr behutsam die kleinen Finger fest. »Wenn du Natu bist, den der Tiger fortschleppte«, sagte Messua schluchzend, »so ist er denn dein jüngerer Bruder. Gib ihm des älteren Bruders Segen.« »Ach, was weiß ich von einem Ding, das Segen heißt? Ich bin kein Schutzgott und nicht sein Bruder und, oh Mutter, Mutter, mein Herz ist schwer in mir.« Er erschauderte, als er das Kind niedersetzte. »Wohl möglich«, sagte Messua zwischen den Kochtöpfen hantierend. »Das kommt davon, wenn man in der Nacht durch die Sümpfe geht. Ohne Zweifel ist das Fieber dir bis ins Mark gedrungen.« Mogli lachte bei dem Gedanken, dass irgendetwas im Dschungel ihm schaden könnte. »Ich will Feuer machen, und du sollst warme Milch trinken. Leg den Jasminkranz fort, der Geruch ist zu schwer in einem so kleinen Raum.« Mogli setzte sich nieder, bedeckte das Gesicht mit den Händen und murmelte in sich hinein. Ein sonderbares Gefühl beschlich ihn, als ob er dennoch vergiftet wäre. Ihm war schwindlig und übel. Er trank die warme Milch in großen Zügen, und Messua legte ihm von Zeit zu Zeit die Hand auf die Schulter. Sie war noch nicht ganz sicher, ob er ihr Sohn Natu aus den längst vergangenen Tagen oder irgendein wunderbares Dschungelwesen sei. So fühlte sie wenigstens, dass er von Fleisch und Blut war, und das machte sie froh. »Sohn«, sagte sie zuletzt, und ihre Augen blickten mit Stolz auf ihn, »hat man dir nie gesagt, dass du schöner bist als alle anderen Menschen?« »Hä?« machte Mogli, denn natürlich hatte er nie so etwas gehört. Messua lachte leise und glücklich. Der Ausdruck seines Gesichts war ihr genug. »Ich bin also die Erste? Es ist recht, aber es kommt selten vor, dass eine Mutter dem Sohn dies zuerst sagt. Du bist sehr schön. Nie sah ich so einen Mann.« Mogli drehte den Kopf und spähte über seine mächtige Schulter nach rückwärts, und Messua lachte wieder, und solange das Mogli, nicht wissend weshalb, mitlachte, und das Kind lief von einem zum anderen und lachte auch. »Nein, du darfst nicht über deinen Bruder lachen«, sagte Messua zu dem Kind, es an ihre Brust drückend. »Wenn du halb so schön wirst, werden wir dich mit der jüngsten Tochter eines Königs verheiraten, und du sollst große Elefanten reiten.« Mogli verstand von drei Worten kaum eins aus dieser Rede. Die warme Milch tat ihre Wirkung nach dem 40-Meilen-Rennen, er kauerte sich zusammen und schlief sofort ein. Messua strich das Haar von seinen Augen zurück, breitete ein Tuch über ihn und war glücklich. Nach Dschungelart durchschlief er den Rest der Nacht und den ganzen folgenden Tag, denn sein Instinkt, der niemals schlief, sagte ihm, dass hier nichts zu fürchten war. Als er endlich erwachte, geschah es mit einem Sprung, der die Hütte erschütterte, denn das Tuch über seinem Kopf hatte ihn von Fallen träumen lassen, und so stand er da, die rollenden Augen noch schwer vom Schlaf, die Hand am Messer, zum Kampf auf Leben und Tod bereit. Messua lachte und setzte ihm das Abendmahl vor. Es bestand aus einigen harten, über dem rauchigen Feuer gebackenen Kuchen, etwas Reis und einem Klumpen saurer, eingemachter Tamarinden, gerade genug, um damit bis zu seinen Abendtöten durchzukommen. Der Geruch des Taus von den Sümpfen her machte Mogli hungrig und rastlos. Er wollte sein Frühlingsrennen beenden, aber das Kind bestand darauf, auf seinen Arm zu sitzen und Messua sein blauschwarzes Haar auszukämmen. Und so sang sie ihn kämmend, närrische kleine Kinderlieder, bat ihn, Natu mein Sohn nennend, und bald ihn bittend, von seiner Dschungelmacht dem Kind abzugeben. Die Tür der Hütte war geschlossen, aber Mogli hörte einen Laut, den er gut kannte, und Messuas Mund blieb vor Schreck offen stehen, als eine große graue Tatze unter dem Fuß der Tür sichtbar wurde und Graubruder draußen gedämpft und furchtsam winselte. »Draußen bleiben und warten«, rief Mogli in der Dschungelsprache, ohne den Kopf zu wenden. »Ihr kamt nicht, als ich rief.« Die große graue Tatze verschwand sogleich. »Bringe nicht deine Diener mit«, sagte Messua. »Wir lebten stets in Frieden mit dem Dschungel.« »Es ist Frieden«, sagte Mogli sich erhebend. »Denke an die Nachtwanderung nach Kanivara. Da waren Haufen solches Volkes vor und hinter dir. Ich sehe nun, dass selbst in der Frühlingszeit das Dschungelvolk mich nicht ganz vergisst. Mutter, ich gehe.« Messua trat demutsvoll zur Seite. »Es ist wirklich ein Waldgott«, dachte sie. Als aber seine Hand am Türgriff lag, wurde das Muttergefühl wieder mächtig, und sie schlang die Arme um Moglis Hals. »Komm zurück,
flüsterte sie. Sohn oder nicht Sohn, komm zurück, denn ich liebe dich. Und sieh, er weint. Das Kind weinte, weil der Mann mit dem blanken Messer fortgehen wollte. Komm wieder, schluchzte Messour, bei Tag und Nacht, diese Tür ist dir nie verschlossen. In Moglis Kehle arbeitete es und seine Stimme brach schließlich heraus, als würde sie im Stricken gezogen. Gewiss, ich komme wieder. Und nun, sagte er, dem Kopf des Wolfes, der an der Türschwelle seine Füße umschmeichelte, beiseite schiebend, ein Wort mit dir, Graubruder. Warum kamt ihr nicht alle vier, als ich euch rief vor langer Zeit? Vor langer Zeit? Es war erst letzte Nacht. Wir sangen im Dschungel die neuen Lieder, denn dies ist die Zeit der neuen Rede. Erinnerst du dich? Wahrhaftig, wahrhaftig. Und sobald die Lieder gesungen waren, folgte ich deiner Fährte, sagte Graubruder ernsthaft. Ich rannte von den anderen fort und folgte dir heißfüßig. Aber, o kleiner Bruder, was hast du getan, mit dem Menschenpack gegessen und geschlafen? Wenn ihr gekommen wäret, als ich euch rief, wäre das nie passiert, antwortete Mogli, viel schneller laufend. Und was wird nun werden? Mogli wollte antworten, als ein Mädchen in einem weißen Gewand den Pfad herab aus der Umgebung des Dorfes kam. Graubruder verbarg sich augenblicklich und Mogli trat geräuschvoll in ein Feld voll hochstehender Ähren. Er hätte das Mädchen fast mit den Händen berühren können, als die warmen grünen Halme sich vor seinem Gesicht schlossen und er, wie ein Geist, verschwand. Das Mädchen schrie auf, denn sie glaubte, einen Geist gesehen zu haben, dann seufzte sie tief. Mogli teilte die Ähren mit der Hand und blickte ihr nach, bis sie verschwunden war. »Und nun weiß ich nicht«, sagte er mit einem Seufzer, »warum kamt ihr nicht, als ich rief?« wir folgen dir«, murmelte Graubruder Moglis Füße leckend. »Wir folgen dir immer, nur nicht zur Zeit der neuen Rede.« »Und würdet ihr mir zu dem Menschenvolk folgen?« flüsterte Mogli. »Folgte ich dir nicht in jener Nacht, als unser altes Pack dich ausstieß? Wer weckte dich, als du zwischen den Ähren lagst? Ah, aber noch einmal bin ich dir diese Nacht gefolgt? Ah, und wieder und vielleicht noch mehr, Graubruder?« Graubruder blieb still. Dann graulte er vor sich hin, »Der Schwarze spricht Wahrheit.« »Und was sagt er?« »Der Mensch geht zu dem Menschen. Raksha, unsere Mutter, sagte.« »So auch sprach Akela in der Rothundnacht«, murmelte Mogli. »Und so sprach auch Ka, der weiser ist als wir alle.« »Was sagtest du, Graubruder?« »Einst stießen sie dich aus mit böser Rede, mit Steinen zerrissen sie deinen Mund, Buldeo schickten sie aus, dich zu töten, in die rote Blume würden sie dich geworfen haben. Du, nicht ich, sagtest, dass sie böse und sinnlos sind. Du, nicht ich, ich folge meinem eigenen Volk, ließest den Dschungel los auf sie. Du, nicht ich, machtest einen Sang gegen sie, bitterer noch als unserer Sang gegen den Rothund.« »Ich frage dich, was du sagst.« Sie redeten beim Laufen. Graubruder galoppierte eine Weile, ohne zu antworten. Dann sprach er zwischen Sprung und Sprung. »Menschenjunges, Herr des Dschungels, Sohn der Raksha, mein Lagerbruder, wenn ich es auch in der Frühlingszeit wohl einmal vergesse. Deine Fährte ist meine Fährte, dein Lager ist mein Lager, dein Töten ist mein Töten und dein Todesfechten ist mein Todesfechten. Ich sage das auch für die drei, aber was willst du dem Dschungel sagen?« »Das ist gut gedacht. Zwischen Sehen und Töten soll man nicht lange warten. Gehe voraus, rufe sie alle auf den Beratungsfelsen. Ich will ihnen sagen, was ich in meinem Magen denke. Aber vielleicht werden sie nicht kommen. In der Zeit der neuen Rede werden sie mich vergessen.« »Hast du denn nichts vergessen?« schnappte Graubruder über seine Schulter, als er vorwärts galoppierte und Mogli ihm nachdenklich folgte. Zu jeder anderen Zeit würde sich bei dieser Neuigkeit der ganze Dschungel mit gestreutem Nackenhaar herbeigestürzt sein, aber jetzt waren sie mit Jagen und Fechten, mit Töten und Singen beschäftigt. Von einem zum anderen rannte Graubruder mit dem Ruf, »Der Meister des Dschungels kehrt zu den Menschen zurück, komm zu den Beratungsfelsen!« Und das glückliche, eifrige Volk antwortete nur, »In der Sommerhitze wird er wiederkommen, die Regen werden ihn zum Lager treiben. Renne und singe mit uns, Graubruder!« »Aber der Herr des Dschungels geht zu den Menschen zurück«, schrie Graubruder wieder. »Enova ist nicht die Zeit der neuen Rede, deshalb weniger schön«, antworteten sie.
Und als Mogli nun mit schwerem Herzen zwischen den wohlbekannten Felsen hindurch zu dem Platz schritt, wo er einst vor die Versammlung des Packs gebracht wurde, fand er nur die vier und Balu, der vor Alter fast blind war, und, um Akelas leeren Sitz geringelt, den schweren, kaltblütigen Ka. »Also, deine Fährte endet hier, Menschling«, sagte Ka, als Mogli sich niederwarf, sein Gesicht mit den Händen bedeckend. »Rufe deinen Ruf, wir sind von einem Brute, du und ich, Mensch und Schlange, wir sind von einem Blut.« »Warum ward ich nicht bei den Dohlen zerrissen?« klagte der Knabe. »Meine Stärke hat mich verlassen, aber es ist nicht von Gift. Bei Tag und bei Nacht höre ich einen doppelten Schritt auf meiner Fährte. Wende ich den Kopf, so ist es, als ob ich in dem Augenblick sich einer verborgen hätte. Ich schaue hinter die Bäume und er ist nicht da. Ich rufe und keiner ruft zurück, aber es ist, als ob er lauschte und die Antwort zurückhielte. Ich lege mich nieder, aber ich ruhe nicht. Ich mache den Frühlingslauf, aber er macht mich nicht froh. Ich bade, aber ich werde nicht kühl. Das Töten macht mich krank, aber zum Kampf fasse ich nur Herz, wenn ich töten muss. Die rote Blume ist in meinem Körper. Meine Knochen sind Wasser und ich weiß nicht, was ich rede.« »Was bedarf es der Rede?« sagte Balu, den Kopf langsam dahin wendend, wo Mogli lag. »Akela bei dem Fluss sagte es. Mogli wird zurücktreiben zu dem Menschenvolk. Ich sagte es. Aber wir hört noch auf, Balu. Bagheera, wo ist Bagheera in dieser Nacht? Er weiß es auch. Es ist Gesetz.« »Als wir uns in Kod Leas trafen, Menschling, wusste ich es«, sagte Ka, sich in seinen mächtigen Ringeln umdrehend. »Der Mensch geht zuletzt zum Menschen, wenn auch der Dschungel ihn nicht ausstößt.« Die vier blickten sich untereinander und dann Mogli an, verwirrt, aber unterwürfig. »Der Dschungel stößt mich nicht aus«, stammelte Mogli. Graubruder und die drei heulten wütend. »Solange wir leben, soll keiner wagen«, Balu hieß sie schweigen. »Ich lehrte dich das Gesetz«, sagte er. »Mir gebührt es zu reden. Kann ich doch die Felsen vor mir nicht mehr sehen, so sehe ich doch weit. Kleiner Frosch, gehe deine eigene Fährte, mache dein Lager bei deinem eigenen Blut und Pack und Volk. Aber hast du Fuß oder Zahn oder Auge nötig oder einen Renner, der eine Botschaft in die Nacht weiterträgt, dann denke, Herr des Dschungels, dass der Dschungel dein ist, wenn du rufst.« »Auch der Mitteldschungel ist dein«, sagte Ka. »Ich spreche für kein kleines Volk.« »Oh, meine Brüder«, schluchzte Mogli mit erhobenen Armen, »ich weiß nicht, was ich weiß. Ich wollte nicht fortgehen, aber es zieht mich mit beiden Füßen. Wie soll ich diese Nächte lassen?« »Nein, schau auf, kleiner Bruder«, tröstete Balu. »Bei diesem Jagen ist keine Schande. Wenn der Honig verzehrt ist, verlassen wir die leeren Bienenstöcke.« »Wenn wir die Haut abgestreift haben«, sprach K., »mögen wir nicht wieder hineinkriechen. Es ist Gesetz.« »Höre du, der mir der Liebste von allen war«, sagte Balu, »nicht Wort, noch Wille kann dich hier zurückhalten. Blick auf. Wer darf Rechenschaft fordern vor dem Herrn des Dschungels? Ich sah dich mit den weißen Steinchen spielen, da du ein kleiner Frosch warst und Bagheera dich um den Preis eines jungen, frisch getöteten Bullen loskaufte, sah dich auch. Aus jener Zeit sind nur wir zwei übrig geblieben, denn Raksha, deine Höhlenmutter, ist tot und auch dein Höhlenvater. Das alte Wolfspack ist lange tot. Du weißt, wohin Shere Khan ging, und Akela wurde von den Dohlen getötet, die auch, wäre nicht deine Weisheit und Stärke gewesen, das zweite Sioni-Pack getötet hätten. Nur alte Knochen sind noch übrig geblieben. Es ist nicht länger das Menschenjunge, das Urlaub erbittet vom Pack. Es ist der Herr des Dschungels, der seine Fährte ändert. Wer darf Rechenschaft fordern vom Tun des Menschen?« »Aber Bagheera und der Bulle, der mich loskaufte«, sagte Mogli, »ich möchte nicht...« Seine Worte wurden kurz abgeschnitten durch ein Gebrüll und ein Krachen im Dickicht, und Bagheera erschien, schnell, kraftvoll und schrecklich wie immer. »Deswegen«, rief er, die triefend rechte Tatze versteckend, »kam ich nicht.
Es war eine lange Jagd, aber nun liegt er tot in den Büschen, ein zweijähriger Bulle, der dich frei macht, kleiner Bruder. Alle Schuld ist nun gezahlt. Und nun, Balus Wort ist mein Wort. Er leckte Moglis Fuß. Denk daran, Bagheera liebte dich, rief er und war mit einem Sprung davon. Am Fuße des Felsens rief er noch einmal laut, gute Jagd auf deiner neuen Fährte, Herr des Dschungels. Denk daran, Bagheera liebte dich. Du hast gehört, sagte Balu. Was bleibt noch übrig? Gehe nun. Aber nein, komm erst zu mir, o weiser kleiner Frosch, komm zu mir. Es ist hart, die Haut abzuwerfen, sagte Ka, und Mogli schluchzte und legte den Kopf an die Schulter des blinden Bären und die Arme ihm um den Nacken, und Balu versuchte noch schwach, Moglis Füße zu lecken. Die Sterne sind dünn, sagte Graubruder, den Morgenwind schnüffelt. Wo werden wir heute lagern? Denn von nun an folgen wir neuen Fährten. Und dies ist die letzte Geschichte von Mogli. Schlussgesang. Diesen Gesang hörte Mogli dicht hinter sich im Dschungel, bis er wieder vor Messuas Tür stand. Balu, dem zuliebe, der dich lehrte, weißer Frosch des Dschungels Fährte, Menschensatzung sollst erfüllen, um altblinden Balus Willen. Ob die Fährte unrein scheine, ihr Gesetz sei doch das deine, so bei Tag wie bei der Nacht, frage nicht, wer es gemacht. Honigwurzel, Palm und Mohn, wart vor Harm des Dschungels Sohn. Wald und Wasser, Wind und Hain, Dschungelgunst soll mit dir sein. K. Ärger ist vor Furcht das Ei, lidlos Auge, nur sieht frei. Gift der Kobra, lecke nimmer, Kobra rede, meide immer. Offnes Wort, sei deine Art, Kraft, die sich mit Milde paart. Gute Hiebe braucht scharf Gesicht, morschen Asts vertrau dich nicht. Schmecken Lamm und Ziege dir, still den Hunger, nicht die Gier. Nach dem Futter willst du ruhen, musst's in sicherer Höhle tun, denn die Rache schleicht dir nach, aus vergessenem Streit und Tag. Nord und Süd und Ost und West, wasch dein Fell, den Mund schließ fest, blauer Pfuhl und Spalt und Graben, Mitteldschungel folgt dem Knaben, Wald und Wasser, Wind und Hain, Dschungelgunst soll mit dir sein. Bagheera, im Käfig ward ich geboren ward, kenn Menschenweg und Art, beim offenen Schloss, das mich befreit, Menschling, Menschenbrot vermeid, bei Tauduft oder Sternenlicht, Baumkatzfährten folge nicht. Beim Rat im Pack und auf der Jagd vor Schakalmenschen sei bedacht. Mit Schweigen füttere sie die Brut, die spricht, komm mit, die Fährt ist gut. Mit Schweigen stopft sie, wenn sie hetzen, ihr helfen, Schwache zu verletzen. Prahl nie wie's Affenvolk von Macht und rede nie von deiner Jagd. Darfst vor Ruf, vor Sang und Zeichen nie von deiner Jagdspur weichen. Morgennebel, Zwielicht mild, dien ihm Wächter ihr vom Wild. Wald und Wasser, Wind und Hain, Dschungelgunst soll mit dir sein. Die drei, musst nun deine Fährte ziehen, von der Schwelle, die wir fliehen, von der roten Blume glühen, ruhst nun eng, wo frei zur Nacht, Sternenheer, nicht mehr dich dacht, hör uns gehende Treuen wacht, wachst da, wo Tag vom Himmel fällt, herzkrank nach der Dschungelwelt, wo der Mühsal, die dich hält, Wald und Wasser, Wind und Hain, Dschungelgunst soll mit dir sein.